Nein, auch nicht, aber. 40. Salut zusammen, hier ist der Lionel und ich bin heute mal in meiner Heimatstadt Basel und darum umso gespannter, was es hier antwortenmässig so zu holen gibt. Viel Spaß! Die Auto, das hat vier Räder. Wie viel Prozent von seinem Gewicht lastet also auf einem Rad etwa? Also das Auto hat vier Räder. Überall gleich viel. Genau, wie viel Prozent sind das? Weiß auch nicht. Wie viel ist? Überall gleich viel. Überall 100%? Nein, sag. Auf jedem Rad 100% vom Auto? Nein, stimmt nicht. Fangfrage. Egal, auf jedem Rad gleich viel. Genau, auf jedem Rad gleich viel, das können wir mal so durchschauen. Das heisst, wie viel Prozent? Wenn es vier Räder hat, macht ein Rad ein Viertel vom Gewicht etwa. Also dann trägt jedes Rad ein Viertel vom Gewicht. Wie viel Prozent ist ein Viertel? Ha, ha, ha. Die Räder tragen das Auto gar nicht. Was trägt das Auto denn? Wie schwebt das einfach drauf oder was? Nein, das hat Stoßstangen und die Räder und dort sind die Räder angemacht. Ich weiss nicht, wie ein Auto Die Räder sind an den Stoßstangen ange. Also scheiß drauf. Ich habe übrigens auf Facebook, Instagram und so weiter und so fort alles unten verlinkt. Und jetzt geht's weiter. Ein Bier hat ja 4,5% Alkohol. Ja. Wie viel Prozent haben dem noch zwei Bier? 9%. 9, ja. Wie viel haben dem noch zwei Bier? 9. 9? Mhm. Ja. Das war einfach gewesen. Wie viel hat ein Bier? 4,5. Dann hat 4,5. Also einzeln. Deutsch, gut, also Satzstellung vom Meister Yoda, du gelernt hast. Ein Bier hat 4,5% Alkohol. Zwei Bier haben dem noch wie viel Prozent Alkohol? Nein. Was? Ein Bier hat 4,5% Alkohol, zwei, aha, die Hälfte. Oder was? 4,5%. Richtig. Was? Das musst du mir aber erklären, das check ich jetzt nicht. Ein Fassbier hat 20 Liter innen drin. Ja. Wie viel Mal kannst du ein halb Liter Glas auffüllen? 10-mal. 5. 5. Was macht dich so sicher? Durch 5. 20. 5. 20 durch 5 gibt was? 4, sorry. Jetzt ist es aber so, ist die noch nicht ganz. Also ein 0,5 Dezi Glas ist ein halber Liter. Und du hast 20 Liter zur Verfügung. Wie viel Mal kannst du das jetzt quasi benutzen? Ich weiß nicht. Also. Ich kann nicht. Ich check die Frage nicht. Scheiße, Mann! Bro, es ist. Wie viel von diesen Gläsern kannst du ausschenken mit dem Fass? Keine Ahnung. 20 Liter Fass. 0,5. Es ist 20 durch 0,5. Vier Gläser. Was? Nein, was habe ich gesagt? 80! 80, dann wäre. Nein, auch nicht, aber. 40. Wie heißt der Hauptort vom Kanton Bern? Hauptort? Von Bern? Ja. Keine Ahnung, weiß nicht. Der Hauptort vom Kanton Bern. Gott, vertelle, hey. Nein, so heißt er nicht. Summiswald. Ja, keine Ahnung. Weiß ich nicht. Bern? Richtig, super. Ich kenne einen Witz, da fliegen dir die Möpse weg. Ach, den kennst du ja schon. Was ist orange und rollt den Berg durch ab? Keine Ahnung. Eine Orange? Was ist grün, glücklich und hüpft durchs Gras? Ein Freugumper. Was ist grau und telefoniert? Ein Telefant. Ja, ich muss ein bisschen mehr Auto fahren, dann wird es ja hoffentlich ein bisschen wärmer, oder? Ja, super Klima. Klimawandel. Klimawandel und so. Bist du am Klimastreik gesehen? Sicher nicht. Bist du noch in der Schule? Ah, nein. Aber ich muss Hast ja sagen, keinen Grund zum Schwänzen, weißt du? Es ist ja nicht das. Endlich seid's mal eine! Ich has doch die ganze Zeit gesagt! Ich has die ganze Zeit gesagt! Ich habe gesagt, ich nehme die ernst, die am Samstag gehen demonstrieren. Und am Samstag ist die Demo zu etwa einem Drittel voll gewesen. Es ist halt so der Druck, weißt du? Schau, ich bin zum Beispiel in der Steineschule und wir sind ja voll so Antro und Umwelt und all das. Und dann ist so, wenn du in der Steineschule bist und nicht an Klimawandel, Klimastreik-Dings gehst, dann ist es gerade so, was machst du in der Steineschule? Wann bist du das letzte Mal geflogen? Am 26. Januar nach Brüssel für ein Weekend. Nach Brüssel, also für ein Weekend. Weißt du, und dann geht's ja eine Klimastreik-Demo. Also Ich bin mach nicht gegangen, ich bin nicht gegangen. Ich bin nicht gegangen, weil ich bin einmal gegangen, der erste. Und dann zweite und dritte bin ich nicht gegangen, weil ich gedacht habe, ja, ich kann ja nicht gehen, wenn ich selber dann fliege. Eben genau. Darum bin ich nicht gegangen, darum unterstütze ich es nicht. Darum bin ich einmal gegangen und dann bin ich nach 20 Minuten gegangen, weil ich mir gedacht habe, was ist das? Aber endlich sagt mir mal eine von den Klimademonstrationen war, dass es, wenn es nicht am Freitag wäre, man eigentlich auch nicht gehen würde. Aber ich habe wirklich gesagt, ich nehme die ernst, die am Samstag gehen demonstrieren. Das heisst, das Drittel, das am Samstag ist, demonstrieren, nehme ich ernst. Die, die einfach am Freitag gehen, damit sie keine Schule haben. Das ist natürlich ein Faule. Das war es mit dem Video hier aus Basel. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben und ein Abo freuen und bis nächste Woche. Tschüss!